Hallo, ich bin Michael. Ich möchte euch zeigen, wie man Bodyslime richtig anrührt. In dieser Packung befinden sich zwei Beutel, Komponente A und Komponente B. Und eine Anleitung, die brauchen wir im Moment aber nicht. Alles, was wir jetzt noch benötigen, ist ein 10-Liter-Eimer, ein 1-Liter Messbecher, ein etwa 2,5 Liter Rührgefäß, ein kleines Teesieb, am besten aus Metall, und einen Pürierstab. Ein normaler Haushaltsmixer eignet sich genauso gut. So, zunächst löse ich die Komponente B in lauwarmem Wasser. Ich öffne die Packung und fülle den halben Liter lauwarmes Wasser hier einfach ein. Gut verschließen und ein bisschen hin und her schwenken. Den Beutel kann ich jetzt einfach beiseite legen. Als nächstes rühren wir Komponente A in 10 Liter kaltes Leitungswasser ein. Hierzu teilen wir ganz locker diese Menge mit Hilfe von dem Teesieb in 5 gleiche Teile. Wie, das werdet ihr gleich sehen. Zunächst fülle ich 2 Liter Wasser in dieses Rührgefäß. Jetzt fülle ich dieses Sieb zu ungefähr 3/4 mit Komponente A und rühre sie zügig, das ist besonders wichtig, das muss jetzt echt schnell gehen, in das kalte Leitungswasser ein. Das fülle ich jetzt einfach in den Eimer. Diesen Vorgang wiederhole ich jetzt noch 4-mal. Nachdem Komponente A jetzt schön gequollen ist, können wir Komponente B hinzugeben. Damit man die Konsistenz nachträglich noch weiter bestimmen kann, empfehle ich zunächst nur 3/4 dieser Menge einzurühren. Der Rest kann später ohne weiteres noch hinzugeknetet werden. Das sollte jetzt noch 5 Minuten kräftig geknetet werden. Jetzt, nach 5 Minuten Kneten, haben wir die optimale Konsistenz erreicht. Das ist Bodyslime, so wie er sein soll. Jetzt kann man 2 Meter lange Flächen und Fäden ohne weiteres ziehen. Die Konsistenz ist glatt, es sind keine Klumpen. Er ist schön transparent und löst sich andererseits aber auch noch von der Haut. So, hier nochmal zum Vergleich.
Body Slime mit 3/4 der Komponente A, so wie ich ihn gerade angerührt habe. Und hier nochmal Body Slime mit der ganzen Menge der Komponente B. Body Slime, denn schleimiger geht's nicht.